3700 Kilometer haben die Köche hinter sich, 300 noch vor sich. In Rivière-à-Pierre wollen Frank und Ali noch eine Zwischenstation einlegen. Zu einem Abenteuer speziell für Alex, den Papa in Spee. Warte, das ist nicht. Guck mal raus, guck mal raus. So Ströme, guck mal da, die reißenden Ströme da. Boah, sieht das geil aus. Noch denkt Alex, es geht direkt Richtung Quebec-Stadt, auch wenn die Gegend etwas menschenleer wirkt. Aber der Internetempfang wird immer schlechter. Schaut's mal aufs Handy. Frank? Aha, tot. Nein. Ja, tot. Komplett weg jetzt Komplett schon? weg. Frank, kommst du damit klar? Nein. Weltuntergang. Spätestens jetzt sind wir im echten Kanada, weil hier ist nichts mehr. Handy aus, alles weg. Irgendwie geil, aber irgendwie scheiße ich mir in die Hosen. Apropos Telefon, gell? Frank, tschüss los. Lieber Alex, wir haben uns gemeinsam Gedanken gemacht. Der Ali und ich. Wieso macht mir das Angst? Ali und ich möchten dir in den letzten Tagen deines alten Lebens Was mitgeben, was du ein Leben lang nie vergessen wirst. Was mach mal? Wir haben ja hier ein ganz bestimmtes Thema auf unserer Reise, und zwar Alex. Denn er wird Vater. Ali und ich, wir sind beide dreifache Väter. Wir haben natürlich so ein bisschen auch geschmunzelt, weil wir gesagt haben, du kommst jetzt nach Hause und es wird ein komplett neues Leben. Und diesen Moment zu intensivieren, haben wir uns was ausgedacht. Schau mal, ich geb dir was ich zufällig in meiner Hose habe. Pfefferspray gegen Bären. Pfefferspray? Gegen Bären, ja, ja, wirklich. Ich will mein Kind noch kennenlernen. Was siehst du, wenn du hier reinguckst? Wald. So, und da gehen wir jetzt rein. Wir treffen einen Survival-Profi, der auch die US-Armee ausbildet. Und wir werden jetzt Survival machen. Frank hat ja oft gute Ideen, manchmal aber auch richtig schlechte. Aber wir müssen Dem Wetter. I'm a survivor, I'm a... Ja, das Lied höre ich ganz gern an. Ob ich es selber machen will, I don't know. Zu spät, es führt kein Weg daran vorbei. Aber jetzt muss man mal was erklären. Jetzt hast du gerade gesagt, du hast keinen Empfang. Wie wollen wir diesen Kollegen anrufen? Das wissen wir jetzt gerade auch nicht. Ich habe eine Nummer abfotografiert. Wir werden den nie erreichen. Wir haben keinen Empfang. Wie soll man den anrufen? Sei doch mal positiv. Kanada ist riesig. Der Handyempfang lässt auf dem Land zu wünschen übrig. Das geht nicht nur den 3 Spitzenköchen so. Doch die Kanadier wissen sich zu helfen. Mit einem Relikt, das wirkt, als wäre es aus einer anderen Zeit. Guck mal da. Da ist ein Kreditkartentelefon. Frank, spricht der Mathieu Englisch? Da habe ich noch Französisch, voulez-vous coucher? Boah, und wie siffig das ist, das kannst du dir nicht vorstellen. Frank, tu das vorher desinfizieren. Desinfizieren? Warte, ich mach das. Komm. Jetzt brauche ich aber auch einen Lappen. Ach, Nimm den Alex. Gib mal einen Lappen, bitte. Bitte, lieber. Alter! Mein Gott, seid ihr Etepetete, du? Wir sind in der Wildnis. Okay, pass auf. Für Frank beginnt das Überlebenstraining schon in der Telefonzelle. Gott sei Dank sind wenigstens die Ziffern die gleichen wie zu Hause. 4, 4. Du, Vorwahl nicht vergessen. Du bist der Gast hier, ja? Du hältst jetzt deinen Mund. Okay, Chevaux drehen. Ali, ich habe Mund gesagt, nicht Maul. Bitte mach einen Strich für positive. Frank, das finde ich wirklich mega. Auch du machst eine positive Entwicklung. Es gibt kein Toolzeichen. 8, ich bleibe kleben an den Dingern. Selbst hier scheinen Telefonzellen nicht oft genutzt zu werden. Insert Votra Carta. Okay. Karte ist Karte. Karte non lisible ultra outra Karte. Ey, die Telefonzelle zu bedienen, da hätte ich eine Doktorarbeit drüber schreiben können. Und ich spreche kein Französisch. Ali genießt das Spektakel. Was heißt denn Reti? Jetzt bin ich nicht online, jetzt kann ich nicht gucken, was dieser Scheiß heißt. Google doch mal. Hello, hello. I have to do a telephone call and I have no here Empfang. It doesn't work. I can't speak French. That's my problem. Can you help me, please? Was steht da? Oh, what is written there? That's I put your card Yes, number inside, in. like here, like Yeah. scribe on. Okay. Excuse me. Sorry, do you have a mobile phone? On me, yeah. But you have... We don't have any. Connection. Yeah, well, I don't know where you guys are headed, but I know there's connection like 40 minutes, not even 30 minutes that way, the other way.
Geil. minutes. 30 Minuten in die Richtung. Can we have No, you? yeah, I have a phone, but I don't have connection. When I have internet, I use Ah, it. Yeah. Okay. ah, okay. Sure where, though. Okay, thank I'm you. not even from here. Thank Bye. you. Das Überlebenstraining hat jetzt schon angefangen. Hey. Brauchen gar nicht mal im Wald gehen, das reicht schon. Die Telefonzelle macht uns fertig. Frankie, es gibt hier Public WLAN. Soll ich mal anrufen? Ich habe WLAN. Gib mir die Nummer. Wenn Frank den Ali nicht hätte. Doch das Problem bleibt ungelöst. Sag mal, will er uns verarschen oder was? Pass auf, Salut, Mathieu. Waiting for you. We don't erreiche you. Der eine kann kein Französisch, der andere kaum Englisch. Wie wollen sie das Abenteuer überleben? Er ruft dich an. Hallo? Hallo? Mr. Frank? Yes, it's Mr. Frank, yes. Da steht doch. Siehst du nicht? Wer den Schaden hat. Aber dann meldet sich doch noch der richtige Mathieu zurück. Der hat einen Standort geschickt. Ja, perfekt. Ah ja, schau her. Da ist er. Da ist er ja. Wo sind Fahren wir? wir dorthin? Wo sind wir? Wir sind hier. Da hinten. Okay. Na gut, dann ist super. Dann steig mal ein. Ihre Verabredung hat sich mitten aus dem Wald bei ihnen gemeldet. Auf dem Weg dahin werden die Gedanken der Überlebenskünstler so trübe wie das Wetter. Au revoir. Hier, guck mal, da steht schon. Hier, au revoir. Auf Wiedersehen. So, ich sag ja, das Schild am Arsch der Welt jetzt. Jetzt ist vorbei. Wir sind aber echt in der Pampa jetzt. Genau, wo sie hinwollen. Und wir packen mal hier. Hier ist der Standort. Da direkt ist der Standort? Ja. Ich weiß nicht, ob ich jetzt nach 4 Wochen im Camper noch irgendwo in der Wildnis schlafen möchte. Na, schauen wir mal, was da jetzt kommt. Hello, hello. Hallo! Hallo. Hi, je m'appelle Ali. Ali, my name is Matt. I'm a survival instructor from Quebec City. What I do for a living is to teach people how to survive in the woods. But my specialty, what I like the most, is the ancient, primitive skills. So, Welcome to Quebec Rivière-à-Pierre. This is true wildlife. What is the most dangerous animal? You can have problem with bear. You have food close to you. So never sleep where you eat. das ist aber ein geiler Tipp. Let's go. Endlos ziehen sich die Wälder Quebecs. In those woods, there's a lot of wolves, moose, deer, black bear. Mother Nature is gonna kill you if you don't know what to do. Na, das sind ja schöne Aussichten. Und zwar wortwörtlich. Oh, das sieht ja geil aus. Das ist amazing. Wow. Alter, ist das schön. Wir sind dann rein in den Dschungel und an einem fulminanten Fluss vorbei, wie nennt man das? Stromschnellen und also gigantisch. Great. You wanna see our location? Yeah. yes. Alright. Natürlich fragen sich die Köche, was man hier so essen kann. Für Ali geht Probieren gleich über Studieren. Preiselbeeren. Schau mal. Lecker. Als wir dann im Wald waren, habe ich auf dem Boden, ich habe da irgendwelche rote Früchte gesehen. Die habe ich dann genommen und habe gleich probiert. Lecker. Matt, which kind of, what is this? You can eat? No. Really? Ich habe eine probiert. So, Toxisch? not, but don't eat everything you see. Don't put it in your mouth. Yeah, It's I don't- red, it's maybe dangerous. Okay? Ich habe das probiert. So, with plants, we must be careful. Ja, er hat aber recht. Auch Pilze, wenn du keine Ahnung davon hast, nicht irgendwelche Pilze sammeln, nicht irgendwelche Beeren essen. Also ich war da ein bisschen euphorisch. Vielleicht habe ich gedacht, okay, ich bin der Ali, der alles weiß. Nein, doofer Ali, das macht man nicht. Die erste Lektion haben sie schon auf dem Weg zu ihrem Camp gelernt. Dort wird Mathieu ihnen sicher beibringen, wie man in der Wildnis nicht verhungert, falls sie jemals ankommen. Das ist ja wie bei Herr der Ringe, hä? Ja. Wir sind die Hobbits. Ja. Immer tiefer führt Mathieu sie in die Wälder. Wahrscheinlich gibt es hier nicht nur Bären, sondern auch Orks. Doch die Landschaft verzaubert sie. All right, welcome to my kitchen.
the kitchen, the boss. Yes. Chef. Hey, Hi. wow. This is Marie, my partner. Ja, Hi, Ali. Hi. Hi. also ich habe das Gefühl gehabt, die ist jetzt gerade vom Baum runtergeklettert und sagt mal kurz Hallo. Also die zwei sind auf jeden Fall ein sehr passendes Paar. She's a hunter. She kills own meat, and she really likes to eat the meat raw. Really? Yeah, you cannot believe it until you try it. What do we have here? What is this? Okay, so we're gonna cook many techniques, many type of food. Also, we're gonna learn how to make fire, because if you don't know, fire is so important to humans. We forget about it. Where can we try it? All right. Ohne Feuer keine Froschschenkel. So einfach ist das in Französisch-Kanada. Ich hätte jetzt nicht damit gerechnet, dass das so echt ist, Jungs. Aber ich muss sagen, bis jetzt schon mal ein großes Dankeschön. Du tauchst schon wieder so in einen Moment ein. Mit euch zwei zusammen, echt geil. Die Köche fangen ganz von vorne an, denn ohne Feuer keine Köche. Bei Mathieu sieht das alles ganz simpel aus. Also es ging los, dass wir gelernt haben, wie Feuer gemacht wird, dass wir lernen, was macht man, wenn man nichts hat. Einfach nichts. Wenn du ausgesetzt wirst in die Wildnis und du hast nichts. Ob den Köchen vom Zuschauen schon ein Licht aufgeht? Wahrscheinlich nicht. Meine Fresse. Every time is magical. That's it. That's how you Wow. make fire. Fantastic. All right? Amazing. Amazing. All right, you want to do it? Yes, Ja, of course. yes, we tried. Man nehme ein weiches Holzbrett und einen harten Bohrer und fängt mit einem Faden an zu drehen. Alter, das ist aber gar nicht so einfach. Alex, magst du halten? Nie locker. Go, go, go. No. Zieh, Baby. Whoa, you're moving the rope. Der Ali und ich sind einfach ja, die Chaos Boys gewesen. Ne? Das sieht gut aus, Junge. Okay. Das ist alles nur davon geflogen. Jetzt so. Aber. Also wir haben alles machen können, nur kein Feuer. So, jetzt hat's nicht geklappt und ich gehe jetzt zum Frank. Wie in jeder guten Fernsehküche haben Mathieu und Marie-Hélène schon mal etwas vorbereitet. Hungrig wird hier keiner übernachten müssen, vorausgesetzt, die Köche mögen Amphibien. Also wenn mir einer mal gesagt hätte, dass ich mal in Kanada im Urwald Froschschenkel auf dem Stein grille, hätte ich auch nicht geglaubt. Can I try it? Oh, yeah, you can try. Frosch. Wie Hühnchen. Wie Hühnchen. Frosch ist Ali. gut. Ah, Na, Frosch? na. also schmeckt aber gut da drauf, Ja gell? klar, schon super. Frosch. Vom Stein. Alles, was die dort zubereitet haben in der Wildnis, hat sehr gut geschmeckt. Unter anderem auch aus dem Grund, weil wenn man Hunger hat, in der Natur ist und das Surrounding auch, du riechst, du schmeckst, der Wind, du hast einen anderen Appetit. Über der kanadischen Wildnis bricht langsam die Dämmerung herein. Für die Freunde heißt das, es wird ernst. So let's do the beds for tonight. Just walk with me. Okay. Auf einmal sagte, wir pennen heute hier. Ohne Scheiß, aber so ein Quatsch habe ich noch nie gehört. Nur das ist ernst gemeint. Lektion 2. Wir bauen uns in der Wildnis von Quebec ein Nest für die Nacht. Und dann haben wir uns da unser Reisig geholt. Ali, der Elch. Dann haben wir uns das zurechtgelegt. Dann war alles nass und feucht. Ich habe noch nicht so viel Lust, hier zu schlafen, Wenn es gleich hier dunkel ist, scheiße ich mir vor Angst in die Hose. aber nicht ins Bett. Und dann wurden da so spezielle Decken drüber gelegt. Und dann haben wir uns da hingelegt. Oh, das ist aber Schweinegemüse, Kinder. Wirklich? This is kind of... Look, this is your pillow, and this is your blanket, all right? Du wirst wahnsinnig, wenn du hier liegst. Du stehst nicht mehr auf. Wirklich? You don't move up when you lay down like this. Come to me and come your kuscheling. We'll make warm. Come on, come on. Beep, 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 beep. Beep, beep, beep. Oh, davon habe ich schon Das ist aber Oh, Frankie. Kingdom. Wait. Okay. Hey, gib mir meinen Eiern weg. So Löffelstellung mit Frank Rosin. Oh, you touch my ding-ding-dong. Hey, können wir den Moment kurz genießen? Und dann haben wir da erstmal gechillt. Wir haben uns da so die Ruhe gezogen. Ja? Kennt ihr das so, wenn du so
kurz vor diesem Einschlafmoment bist, gigantisch. Und wenn es dann erst anfängt, so leise zu plätschern. Also ich kann mir das sehr gut vorstellen, vor allem so, wenn es nicht regnet, wenn es trocken ist. Aber wollen wir heute Nacht doch im Camper schlafen? Aber wollen wir alle in einem Bett schlafen? Das können wir machen. Frank ist wie ein alter Heizkörper. Ja, das können wir machen. Wir wollten da pennen, aber dann haben wir uns doch dazu entschlossen, in den Camper zu gehen, weil natürlich da wirklich wilde Tiere kommen können. Ich glaube, wir hätten uns in die Hose geschissen, wenn wir da gepennt hätten. Thank you. Sleep well. Don't put me in the fire. Thank you. Thank you. Ich möchte auch nicht, dass mir irgendetwas in die Ohren krabbelt oder so oder in die Nase oder wo auch immer noch. So Jungs, heia, heia. Danke für den Tag, Jungs. Die letzte Nacht werden sie sicher schlafen. Und gut. Hallo YouTube. Erstmal danke fürs Zuschauen und wenn ihr die nächste Sendung sehen wollt, da unten draufklicken. Da seid ihr bei der nächsten Sendung dabei. Viel Spaß. Hier. Da. Abonniert den. Kabel 1 YouTube-Kanal. Und da unten einfach draufklicken, dann seid ihr dabei auf die Glocke. Glocke.